Es war einmal ein Prinz, der Prinz unserer Träume. Ich bin der Prinz, der Träume. Es gab auch die hässlichen Schwestern. Wir sind die hässlichen Schwestern. Und die Schwestern der hässlichen Schwestern. Ich bin Aschenfutter. Wir sind so froh, wir gehen zum Bar. Ich bin so traurig, ich darf nicht zum Bar. Bring uns unsere Barkleider. Okay. Bring uns unsere Handschuhe. Okay. Bring uns unsere Faschenseine. Okay. Wir sind so froh, wir werden mit dem Prinz unsere Träume tanzen. Okay. Wir gehen zum Wald. Okay. Aschenfutter, bleibe hier. Ich bin so froh, wir werden mit dem Prinz unsere Träume tanzen. Okay. Ich bin so traurig, ich darf nicht zum Wald. Sei nicht traurig, ich bin dir guter Weg. Och, du erschrickst mich. Warum bist du traurig? Ich darf nicht zum Wald. Doch, du darfst. Ach nein, ich darf nicht. Doch, du darfst. Nein, ich darf nicht. Doch, du darfst. Okay. Du darfst das Schwestern der Barkleider haben. Okay. Du wirst bläsende Tanschühe haben. Danke, ich bin so froh. Jetzt kannst du zum Wald gehen, aber du musst vor Mitteln dann wieder zu Hause sein. Okay. Jetzt kommt später, ich komme später auf dem Wald. Ich bin der Prinz in der Träume und ich bin so froh. Du bist so schön. Ich weiß und ich werde eine Invitation. Okay. Wir sind so eifersüchtig. Ich bin so froh. Ich bin so schön. Ich bin die gute Effi. Och, entschuldigung. Es ist Mittelnacht. Die Uhr schlägt. Och, es ist Mittelnacht. Ich muss gehen. Okay. Sie will, sie will. Ach, ich habe meinen Schuh verloren. Aber ich muss zu Hause sein, bevor der Zaubersturm gebrochen ist. Och, guck mal. Sie hat den Gläser der Schuh verloren. Ich muss sie finden. Ich musste sie heiraten. Ich bin so schön. Am nächsten Tag. Ich bin so traurig. Ich bin die gute Effi. Och, entschuldigung. Der Prinz unserer Träume kam zu dem Haus und er war schön. Ich bin so schön. Du bist so schön. Ich weiß, du bist so hässlich. Ich weiß. Ich habe den Gläser der Schuh dabei. Muschtest du ihn anprobieren? Er passt. Nein, er passt nicht. Doch, er passt. Nein, er passt nicht. Doch, er passt. Nein, er passt nicht. Doch, er passt. Nein, er passt nicht. Okay. Probier du ihn an. Okay. Er passt. Ich bin so froh. Ich bin so schön. Ich werde dich heiraten. Okay. Wir sind so eifersüchtig. Ich bin so schön. Ich bin so froh. Ich bin die Mutter, Pipp. Wir wissen es. Und sie lebten lange und bekamen wieder Kinder. Okay. Okay. Auf Wiedersehen! Sog im Handball! Nein, das ist nicht! Okay. Ehe rein! Ehe rein! Ehe rein! Okay! Ehe rein! Ehe rein! Ehe rein! Ehe rein! Ehe rein! Okay! Untertitelung im Auftrag des ZDF, 2020 Smutno mi tak, nie wiesz jak bardzo mi kogoś brak, tak bym chciała już go mieć, dobra wróżko spełni mój sen.